Hallo meine Freunde! Wisst ihr noch? Ich habe Hunger! Habt ihr mir jetzt etwas zu essen gebracht? Nein, natürlich nicht. Ich wusste das. Ich wusste das. Ich kenne euch doch. Und du? Oh was? Ich habe Hunger. Und ich habe geschlafen. Ja, du schläfst ja auch den ganzen Tag. Gute Nacht. Hey! Autsch! Tut mir leid. Aber so viel zu deinem Gift. Naja, du hast ja kaum Zähne. Auf mich zu ärgern! Ja, wenn du dich aufregst, langweilt mich das immer so sehr, bis ich einschlafe. Schlafen verboten! Was? Schlafen ist hier verboten! Gute Nacht. Ich habe Hunger und ich suche mir jetzt etwas zu fressen. So. Ich mache mich auf den Weg. Oh, ich mache einmal die Augen zu. Wisst ihr, wie lange ich letzte Nacht auf war? Ich bin so müde und möchte schlafen. Hey, du! Wer stört mich jetzt schon wieder? Stören? Das ist eine Beleidigung. Beleidigung? Naja. Was willst du? Ich habe Hunger. Und was soll ich jetzt für dich tun? Ich will Fleisch fressen. Ich bin eine gefährliche Schlange und ich suche jetzt Beute. Und du bist mein Beutetier. Warte, ich muss erst gähnen. Gähnen. So, ich bin fertig mit dem Gähnen und jetzt... Warte, versuche ich erst noch einmal zu verstehen, was du mir gerade gesagt hast. Äh, ich habe gesagt... Äh, kann man beim Gähnen immer deine Zähne so sehen? Boah, ja, was möchtest du jetzt? Sprich endlich. Ich glaube, mein Problem hat sich schon erledigt. Alles gut. Schlaf ruhig. Du bist doch etwas zu groß für mich. Was soll das bedeuten? Bin ich dick oder was? Äh, nein, du bist nicht dick, aber einfach ein bisschen riesig. Riesig? Was meinst du mit riesig? Naja, gigantisch. Gigantisch klingt so... Naja, wieder ein bisschen so, als ob du über meine Figur redest. Quatsch. Ich wollte dich nur nicht stören und mich entschuldigen. Und dachte mir, dass ich vielleicht besser in deinen Mund reinpasse als du in meinen. Und deswegen fliehe ich jetzt. Tschüss. Mh, ach. Ich muss das Blut sehen. Bum, bum, bum. Ich hüpfe herum. Ich hüpfe herum. Ich hüpfe überall herum. Wieder so. Guck mal, ich werde das jetzt schneiden, aber ich möchte, dass du bitte ruhig bist. Hüpft. Hüpft. Hüpf. Ich hüpf herum. Und du? Hüpfst du auch herum, wenn du glücklich bist? Hüpf. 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 Hüpf.